Du bist immerhin so ein herziges Kind gewesen. Ich meine, schau mir mich an. So ein F. Ich sag 3, du 2 und ich 1 und dann mache ich Begrüßung. Ja. 3, 2, aha. 3, 2. 1. Go. Jo, hallo zusammen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wow, ich bin immer schneller! Nö. Jo, hallo zusammen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Absolut geiler YouTube-Kanal, zusammen mit der Nati Style. Nati Style, a.k.a. YouTube. Der mega! Ich weiß. Ich habe den Vater verloren. Warte, ich muss den Vater schnell suchen. Da ist er. Heute schauen wir uns ganz nice Kindheitsbilder an. Von mir und von der Nati. Mega peinlich! Wie wir ausgesehen als kleine Hosenscheisser. Also wir kennen die Bilder wahrscheinlich irgendwie schon, weil sie aus unseren Fotoalben sind. Genau. Aber es ist gleich so unsere First Reaction auf die Bilder, wenn wir die schon ewig lang nicht gesehen haben. Ich würde sagen, wir starten einfach mit dem Video und schauen unsere peinlichen Kindheitsbilder an. Let's go! Go. Also, ich fange mit dem ersten Bild an. Ja, ist jetzt noch nicht so spektakulär. Alter, du siehst wie so ein Würstchen, so ein Einmachglas. Alter, schau mal, wie gross mein Körper ist im Vergleich zu meinem Grimm. Hä? Alles sieht mega lustig aus. Wie rot bin ich? Proportionen stimmen irgendwie echt absolut nicht. Ja, das ist wegen dem Wasser wahrscheinlich, oder? So ein riesiger Schreckkörper. Also, ja, aber ich war ein riesen Oschi als Kind. Ein riesen mega Oschi. Ja. Nö. Also mein Bild ist recht ähnlich. Und zwar... Ey, wir könnten Geschwister sein. Hey, see no difference. Das fetteste Doppelkinn an. Und dann meine Stirn haben wie so eine Ahnung was. Alter, aber wir haben beide so einen roten Grill. Wir haben, ey, ich schwör. Sprachen lernen. Bubble. Nächstes Bild, okay. Nächstes Bild. Gian Maria der Zweite. Ich bin so hässlich. Ich bin so. Aber du bist so mega glücklich, wie so, keine Ahnung, also, ich kann jetzt einen Bobbycar. Aber eigentlich mega herzig. Ich war so fett als kleiner Es geht, ich bin viel fetter. Hey, schau mal, wie fett die Fußbacken ich habe. Bruder, du hast meine Alter, mein Fußbacken. Smile, das ist der... Das ist cute eigentlich. Million-Dollar-Smile. Nächstes Bild von dir. Also. Oh mein Gott, meine Augen sind ja röter als... Riesig. Du siehst richtig schockiert aus. Also, ich finde so, deine Nase, die erkennt man. Die erkennt man. Das ist deine Nase. Nein, ist nicht meine Nase, ich habe neu bekommen. Kommen wir zum nächsten Bild. Ja, absolute Fickerposition. Hey, ich hatte einen Grind. Meine Stirn ist grösser als der... Keine Ahnung, was für ein Planet, Alter. Jupiter! Als der Jupiter. Ohne Spaß, man, ich fliege schon fast vorne raus wegen meiner Stirn. Wie sehe ich denn aus? Nächstes Bild von der Nati. Und go. Oh, yeah. Alter, da bin ich aber auch verdammt blond. Was hast du mit Kürbis eigentlich? Ich stehe auf Kürbis. Pumpkin, fühl dich angesprochen. It was at this moment that he knew. He fucked up. Meine Nase ist anders. Es geht, deine Nase bleibt immer gleich. Weißt du, du bist immerhin so ein herziges Kind gewesen. Ich meine, schau mir mich an. So ein F. Hi, Flieger! Und ich flieg. Flieg, flieg wie ein Flieger, bin so stark. It was at this moment. Oh mein Gott! Oh shit! Oh mein Gott! Du bist ja fett gewesen. Ich habe ja gesagt, ich bin hure fett. Oh, ja, hure fett. Alter, aber schau mal, wie ich... Nur der Nase des Todes. Ich bin, glaube ich, am Baden wieder. Ich bin auf jedem Bild am Baden. Ich habe, glaube ich, gerne gebadet als kleiner Kopf. Aber das ist ja die üble, keine Ahnung was, Frisur. Ey, ich sehe aus. Ey, aber meine Frisur stimmt schon noch. Nicht aber hast heute. Du so lange Haare gehabt? Und da vorne so kurz? Hey, du siehst doch keine Ratzecke. Ich habe kein Haar auf meinem Kopf. Vor allem, was habe ich Du warst mega blond gewesen, vor allem. Ich bin blond gewesen. Ich habe kreideweisse Haare gehabt. Du hast nicht mal rot gefärbte Haare gehabt? Mal, ich habe mal rot gefärbte Haare gehabt. Das wäre lustig. Hey, ich habe vielleicht noch ein Bild. Ich suche am Schluss ein Bild aus meinen rot gefärbten Haaren. Ja. Bleibt bis zum Schluss dran, wenn ihr das Bild seht mit rot gefärbten Haaren. Nö. Also. Nächstes Bild. Oh mein Gott. Aber wie, also, ich sehe das wie ein Bild irgendwie. sehe aus wie so ein Taucher. Du hast einen alten Taucherbrille auf dem Kopf. Das ist Taucher. keine Taucherbrille. Das ist so, Ja, wir was haben ist so ein Dings gehabt, das ist so können, kennst du nicht die wie heisst denn die? Ein Werkkasten. Der hat so einen Mini-Hammer gehabt. Und das ist eine Schutzbrille. Ich schwöre, ich habe gemeint, das ist eine Taucherbrille. Liebe, du bist weit daneben. Weit, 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 weit daneben. Nächstes Bild. Nächstes Bild. RIP. Oh mein Gott. Ich bin. Du gönnst dir ja absolut. Hey, ich bin so ein Fettsack gsi, Bruder. Schau mal meinen Hals an. Der Hals ist fast gleich fett wie mein Grind. Alter, Und das absolut. sieht überhaupt nicht aus wie du. Also- das ist wirklich so wie ein Aber die Oversize-Shirts haben schon dann gesessen, Alter. Ich hatte den Swag gehabt. Kommen wir nach Schala. Herziges Bild. Kommen wir zum nächsten Bild. Oh mein Gott. Da sieht man, dass sehen wir es aber, du dass ich bist. bin, oder? Vor allem so auf dem ersten, einem von den ersten Bild hast du nur oben zwei Zähne gehabt. Jetzt fehlt dir genau oben nicht. Von wer? Ich heb den Hey, Zahn. du hebst den Zahn sogar. Ja. Hast du den gerade rausgerissen? Ja! Oh mein Gott! Hure hässlich eigentlich. Also Leute, ihr seht jetzt das Bild von mir mit roten Haaren. Oh mein Gott. Ich habe ausgesehen! Oh mein Gott, du siehst echt aus wie ein... Aber das ist nicht mehr rot, das ist irgendwie so orange. Du siehst aus wie so ein Ich habe meine braunen Haare rot gefärbt. Und oben dann immer heller. Das heisst, oben ist so zum orange-gelb geworden und unten hat es rot sein. Und ich habe mir so Zeichen in die Seite geschnitten. Ich habe ausgesehen wie das grösste Opfer auf dieser Welt. Hello guys! So, das wären jetzt unsere Kindheitsbilder gewesen. Ich hoffe, ihr habt irgendwie Spass gehabt, unsere kleinen Fressen anzuschauen. Wir haben auf der Nati ihrem Kanal auch ein Video gemacht. Was haben wir denn gemacht? Die perversesten, behindertsten, unangenehmsten Fragen haben wir beantwortet. Das ist wirklich ein bisschen peinlich. Also, Genau, ihr habt uns die Fragen gestellt auf Instagram, @JeanMariaFinger, @NatiStyle_. Dann würde ich sagen, abonniert die nette Dame, abonniert mich. Wichtig! Wichtige Information! Am 25. Komme ich auf now.ch, also in all diesen Bus und Zeug auf dem Bildschirm, macht eine Story davon. Story. Dann sind ihr absolut geile Siechen. Nö. Dann würde ich sagen, sehen wir Gebt dem Video ein Like! Ein Like, fuck. Ja. Ja, gebt dem Video einfach mal ein Like. Und hörst du das? Oh, ich mag nicht aufstehen. Es ist die Glocke, die ihr aktivieren solltet. Bye miteinander!